Warum haben unsere Eltern uns damals so rausgelassen, wie wir angezogen sind? Wart, wart, ich zeige euch ein Beispiel. Also damals schon oversized getragen, aber der Pulli ist einfach auch schon falsch rum. Hey, danke, Mami, wirklich. Vielen lieben Dank. Und die grünen Hosen da unten? Wenn meine Mom ein Foto repräsentiert, repräsentiert sie das. Hey, schau mal, wie herzig du gsi bist. Schau. Oh, schau mal bitte, Kollegin, schau. Bro, ich geb das fetteste Side-Eye. Was ist das? Jedes Mal, wenn ich mir irgendwie solche Bilder reinziehen muss, weil meine Mami wieder die Phase hat von: „Oh mein Gott, schau, wie herzig du gsi bist.“ Immer so: Oh, nein. Oder aber auch, wenn du so einen Freund oder eine Freundin oder so mit heimnimmst. Irgendwann fängt es an: „Willst du mal Bilder sehen von meinem Sohn, wie er ausgesehen hat vor ein paar Jahren?“ Ich habe dort irgendwie irgendetwas, ich habe gar keine Kleider auf den meisten Bildern als kleiner Bub. Dann so mit 10, 11 Jahren die grösste Krise mit Kleidung. Also ich bin nicht der beste Styler, aber damals, Hilfe! Aber hey, ja, zeigt das an jedem Weihnachtsessen, an jedem, wo dort gerade neu dazu in die Familie gekommen ist. Wirklich gerade: „Ey, willst du Bilder sehen? Willst du Bilder sehen von Max, wenn er jung war?“ Da gibt's genau etwas.